Hast du dich entschieden? Ja, ich werde das Angebot nicht annehmen. Wieso das denn? Wenn es nur ein paar Fotos gewesen wären, aber 2 Jahre diesen anstrengenden Job, das schaffe ich nicht. Steffi will ihr Geld nach wie vor. Eigentlich, es geht um was ganz anderes. Sie will mich. Kann ich auch verstehen. Jetzt müssen wir nur das Ganze ein bisschen beschleunigen. Sag mal, Kathi, was hast du dir dabei gedacht? Sei bitte nicht böse, aber ich hab's dort nicht mehr ausgehalten. Wir hatten doch ausgemacht, dass du in deinem Versteck bleibst. Dort habe ich es einfach nicht mehr ausgehalten. Aber wir haben doch gestern erst telefoniert. Ja, trotzdem. Ich habe mir Sorgen gemacht. Ich dachte, du wärst entführt worden. Woher hätten die Erpresser denn wissen sollen, wo ich bin? Ja, Friedenau bist du aber auf keinen Fall mehr sicher. Am allerwenigsten vor dir. Ich bin ja noch so naiv und komm hierher. Nein, es ist jetzt nicht so, wie es vielleicht aussieht. Oh nein, du bist ohnmächtig geworden und Marc hat dich bloß aufgefangen. Zwischen Marc und mir, da ist nichts. Wir sind nur Freunde. Kathi, er weiß es. Was weiß er? Du bist mit ihm im Bett gewesen. Du kannst dir nicht vorstellen, wie lange ich auf diesen Moment gewartet habe. Das hättest du alles auch schon viel früher haben können. Aber du hast dich ja für jemand anderen interessiert. Ich war nie ernsthaft an Isabelle interessiert, das kannst du mir glauben. Dafür hast du dich aber mächtig ins Zeug gelegt. Doch nur, um dich eifersüchtig zu machen. Warum hast du mir nicht einfach gesagt, was du willst? Du bist doch sonst auch nicht so zurückhaltend. Mir geht das alles ein bisschen zu schnell. Wieso? Eben, wolltest du doch noch. Lass mir einfach ein wenig Zeit, okay? Hey, warte mal. Tut mir leid. Jetzt red dich nicht raus. Dein Brief an Marc war deutlich genug. Wie kommst du dazu, Marcs Post zu lesen? Du hast mich doch selbst drauf gebracht. Ich hab genau gesehen, wie du Marc den Brief gegeben hast. Du hast trotzdem kein Recht, in seinen Sachen rumzuschnüffeln. Du hast mit Marc geschlafen. Jetzt steh doch wenigstens dazu. Ich wollte mich nie zwischen euch drängen. Wie edel. Es ist passiert. Rückgängig machen können wir es leider nicht. Aber wir sollten aufhören, uns gegenseitig Vorwürfe zu machen. Ich kann nicht so tun, als wenn hier nichts gewesen wäre. Du weißt genau, was ich meine. Wo willst du denn hin? Das müsst ihr schon unter euch ausmachen können. Du bist ja so obercool. Ich habe einen Fehler gemacht. Aber du musst mir verzeihen. Du machst es dir mal wieder verdammt einfach. Mehr als entschuldigen kann ich mich nicht. Ohne den Brief hättest du mich weiter angelogen. Nein, ich hätte es dir gesagt. Bestimmt. Ich liebe dich doch. Und deshalb gehst du mit Marc ins Bett. Komischer Liebesbeweis. Ihr bedeutet mir eben beide was. Einer reicht dir wohl nicht. Versteh doch, ich bin zwischen Marc und dir hin und her gerissen. Wenn ich dich überfordere, dann nehme ich dir die Entscheidung ab. Heino! Echt super. Du siehst toll aus auf den Fotos. Das finde ich auch. Kaum wiederzuerkennen. Wie sehe ich denn sonst aus? Natürlich auch gut. Sonst hättest du bestimmt nicht das Angebot bekommen, als Fotomodell zu arbeiten. Willst du es dir nicht noch mal überlegen? Ja, du könntest reisen, interessante Leute kennenlernen und viel Geld verdienen. Und auf einen Schlag alles nachholen, was du in den letzten Jahren verpasst hast. Das kann ich doch immer noch. Naja, so eine Chance bekommt man vielleicht nur einmal im Leben.
Dann habe ich sie ihm verpasst. Jedenfalls ist es meine Entscheidung. Akzeptiert sie bitte. Trotzdem. Ich verstehe dich nicht. Hallo. Was ist denn hier los? Hallo Henning. Wir sehen uns gerade Isabels Fotos an. Kaffee? Ich hab dich vermisst. Ich dich auch. Hallo. Wie war's in Hamburg? Von Kaufmann fehlt uns leider immer noch jede Spur. Allerdings habe ich einen Verleger gefunden. Was, du bist unter die Schriftsteller gegangen? Es muss aber unter uns bleiben, ja? Als ob Nina etwas weiter erzählt. Sie gehört doch praktisch zur Familie. Caroline und ich planen, Clarissas bewegte Vergangenheit publik zu machen. Mit Hilfe von Charlie. Sie ist so ziemlich über alles informiert, worin Clarissa in den letzten Jahren verwickelt war. Und das ist so viel, dass wir eigentlich ein mehrbändiges Werk schreiben müssten. Morgen, Steffi. Wann räumt ihr endlich mal euer Altpapier beiseite? Es bleibt immer alles an mir hängen. Wieso sagst du das nicht Philipp? Der wohnt genauso hier wie ich. Weil der schon im Büro ist. So früh schon. Wart ihr gestern noch aus? Nee, wir... Glaubst du eigentlich, dass Philipp mich mag? Warum interessiert dich das? Ich dachte, du bist fertig mit ihm. Das hat doch noch nicht mal angefangen. Aha, und jetzt hat es? Er hat mich geküsst. Donnerwetter, schon wieder? Sollen wir die Polizei einschalten? Arno, bitte. Steffi, es gibt Freundschaftsküsse und es gibt Küsse mehr... Na, du weißt schon. Es war mehr... Du weißt schon. Ja, dann verstehe ich nicht. Ich meine, Philipp würde dich nicht küssen mehr. Du weißt schon, wenn er dich nicht mag. Aber es kam so überraschend. Hätte er einen schriftlichen Antrag stellen sollen? Vorher hat er doch an dieser Isabel rumgebaggert. Ja, und jetzt küsst er mich. Ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Dass er sich entschieden hat für dich. Und wenn er mir nur was vormacht? Philipp, das glaube ich nicht. Aber mir scheint, du solltest dir doch über deine Gefühle klar werden. Kann schon sein. Ich mach das. Lass ihn nicht zu lange zappeln. Ja, und was, wenn sie sich nicht drauf einlässt? Glaub mir eins, Nina. Clarissa ist viel zu eitel, als dass sie diesem Angebot widersteht. Sie glaubt natürlich, dass ihre Version ihrer Biografie auf den Markt kommt. Und dann erscheint das, was Charlie über sie zusammengefasst hat. Wir hoffen natürlich, dass Clarissa die Veröffentlichung so bloßstellt, dass sie bis ans andere Ende der Welt ziehen muss. Dann haben wir endlich Ruhe und können noch mal über unsere Familienplanung nachdenken. Aber das hat doch noch Zeit. Findest du? Ja, ich denke, wir sollten nichts überstürzen. Überstürzen. Wir reden doch schon seit Wochen von nichts anderem. Tolle Bilder. Wer hat denn die gemacht? Ist das dein letztes Wort? Du kannst nicht hierbleiben, es ist zu gefährlich. Für wen? Für dich. Du hast also keine Angst, dass zwischen uns wieder was passieren könnte? Falls die Erpresser herausfinden, dass du wieder auf Friedenau bist, kann ich keine Garantie mehr für deine Sicherheit übernehmen. Jetzt vergiss doch mal diese Typen. Es geht hier um uns. Um dich. Um deine Gesundheit, um dein Leben. Hast du mir deshalb verschwiegen, dass Hanno meinen Brief gefunden hat? Ich wollte vermeiden, was jetzt doch eingetreten ist. Dass du herkommst. Um meine Beziehung zu Heino zu retten. Ich hatte nie die Absicht, mich zwischen euch zu drängen. Jetzt sag bloß noch, es tut dir leid, dass du mit mir geschlafen hast. Nein! Aber es war trotzdem ein Fehler. Und es war unprofessionell. Deine Berufsehre verstehe. Die ist natürlich wichtiger. Nichts ist wichtiger als du. Und dass es dir gut geht. Dass du glücklich bist. Ich hab dich unglaublich gern. Aber Es ist besser, wenn wir es bei dem einmal belassen. du bedeutest mir genauso viel wie Heino. Kathi. Kathi, was machst du hier? Wieso bist du nicht in deinem Versteck bei Brünner? Ich hatte was zu erledigen. Wie konnten Sie zulassen, dass sie herkommt? Das ist unverantwortlich. Kathi hat uns alle überrascht. Aber ich sorge dafür, dass Stefan sie so bald wie möglich wieder abholt. Hoffentlich. Also manchmal denke ich, du wirst niemals erwachsen.
Du hast Steffi ganz schön durcheinander gebracht, weißt du das eigentlich? Wie kommst du denn darauf? Ich habe mit ihr gesprochen. Und was hat sie denn gesagt? Sie mag dich. Aber sie traut dir nicht so recht über den Weg. Ich konnte sie nicht vom Gegenteil überzeugen. Keine Ahnung, was ich alles noch veranstalten muss, damit Steffi mir meine Gefühle glaubt. Ach, Philipp, veranstalte gar nichts. Lass ihr Zeit. Vielleicht kommt sie irgendwann von allein auf dich zu. Wenn du meinst. Du kennst sie schließlich besser als ich. Hast du noch einen Termin? Nein, ich muss auf die Bank. Hartmann besteht auf Barzahlung. Ach, wenn du willst, erledige ich das für dich. Ich muss sowieso auf die Bank. Oh, Philipp, das finde ich nett von dir. Weißt du, ich bin bis oben hinzu mit Arbeit. Vielleicht könntest du nachher beim Hartmann auch noch vorbeischauen. Klar, ich bringe ihm das Geld vorbei. Oh, ich danke dir. Wenn noch was ist, sag einfach Bescheid. Natürlich. Kathi behauptet also, dass sie dich immer noch liebt. Und warum ist sie dann mit diesem Typen ins Bett gegangen? Glaubst du, dass ich mich das gefragt habe? Ich verstehe das einfach nicht. Kathi und ich, wir waren glücklich, bis dieser Muskelprotz aufgetaucht ist. Na, vielleicht fährt sie doch auf seine Figur ab. Ach, Typen wie Mark gibt es doch haufenweise. Aber er hat ihr das Leben gerettet. Es ist noch lange kein Grund, mit ihm ins Bett zu gehen. Naja, und was ist, wenn sie sich doch in ihn verguckt hat? Komm, jetzt trink mal. Du musst ihr klar machen, dass sie sich entscheiden soll. Du oder Mark? Mark bearbeitet sie bestimmt schon. Ich bin dein Beschützer. Nur ich mach dich glücklich und ich liebe dich. Dein Mark. Auf der Schleimspur rutscht er bei Kathi doch voll von der Piste. Dir schon mal drauf reingefallen? Wieso habe ich Henning bloß erzählt, dass Caroline keine Kinder kriegen kann? Irgendwann redet er mit ihr und dann kommt alles raus. Wenn ich mir vorstelle, dass ich von hier weg muss. Schreibst du deine kleinen Geheimnisse auf? Nichts Wichtiges. Ist vielleicht ein ganz gutes Mittel, um seine Sorgen loszuwerden. Hm? Bedrückt dich denn etwas? Ja. Carolins Wunsch nach Kindern. Irgendwann muss ich mich ihm stellen. Verbal, meine ich. Ja, aber das würde sie nur unnötig belasten. Ja, aber so denkt sie, ich liebe sie nicht wirklich. Und dieser Belastung hält auf Dauer keine Ehe stand. Ich kenne Caroline. Sie wird darüber hinwegkommen, wenn man sie nicht dauernd auf das Thema anspricht. Ja, aber sie fängt doch immer wieder davon an. Dann weiche ihr aus. Geschickt natürlich. Du musst sie ablenken, sonst... Was sonst? Ach, Henning, ich habe so schreckliche Angst, dass sich Caroline etwas antut. 2, 3, 4, 5. 135.000 Mark. Ja? Stör ich? Ich wollte gerade zu dir. Dann hatten wir den gleichen Gedanken. Ich wollte dir was geben. Ein Kuss? So was Ähnliches. Hey, gestern ging dir alles zu schnell und heute? Ich habe meine Meinung eben geändert. Was für ein Glück für mich. Du hast also gewusst, dass Heino meinen Brief an Mark gelesen hat? Er hat sich bei uns ausgeheult. Wir sind schließlich befreundet. Ja, aber wir doch auch. Warum hast du mir denn nichts gesagt? Ich konnte dich nicht erreichen. Ach, dieses blöde Versteck. Ich hocke da rum, während hier meine Beziehung den Bach runtergeht. Welche Beziehung? Du liebst Mark, du hast mit ihm geschlafen. Wo ist da noch Platz für Heino? Das ist ja das Problem. Ich will Heino nicht verlieren. Er dich auch nicht. Aber Mark ist mir auch wichtig. Und ich ihm. Aber dann hat er eine komische Art, das zu zeigen. Er wollte sich nicht zwischen uns drängen. Ich bin ihm wichtiger als seine Gefühle.
Na, jedenfalls kommst du so nicht weiter. Hast du keine Lösung? Gut, dann machen Sie das so, ja? Wird erledigt, danke. Du entschuldigst mich? Caroline, kommst du mal bitte? Ja. Was gibt es? Ich sehe doch, dass es dir nicht gut geht. Ja, was soll ich sagen? Immer wenn ich von einem Kind spreche, weichst du mir aus. Warum? Weil ich vorhin nicht weiter darauf eingegangen bin. Weißt du, ich habe den Eindruck, du willst gar kein Kind mehr. Aber du hast nicht den Mut, es mir zu sagen. Ich wünsche mir genauso sehr ein Kind wie du. Aber lass uns noch ein bisschen warten. Nur wegen Clarissa. Lass uns abwarten, ob sie Friedenau wirklich verlässt. Und dann sehen wir weiter. Bitte, du kannst doch nicht unser Leben von dieser Frau abhängig machen. Das will ich doch auch gar nicht. Dann sag mir endlich, was gegen ein Kind spricht. Aha. Clarissa ist also nur ein Vorwand. Es geht um dich. Gibt es etwas, das du mir verschweigst? Ich liebe dich von ganzem Herzen. Das weißt du doch. Gut. Du willst es offenbar für dich behalten. Glaub mir, es gibt nichts, worüber du dir Sorgen machen müsstest. Dafür habe ich auch gar keine Zeit. Eigentlich genauso wenig wie für Kinder. Ich werde wieder in meinem Beruf arbeiten. Das freut mich. Zusammen mit Charlie Schneider. Schön. Was plant ihr denn? Ich fahre mit ihr auf Auktionen und berate sie. Mal sehen, was sich daraus für mich an Kontakten entwickelt. Weißt du was? Ich finde es schön, wenn du wieder an einer Karriere arbeitest. Weil ich dich dann nicht mehr mit der Frage nach Kindern nerve. Ich muss ja ein Idiot gewesen sein. Was meinst du? Da wohne ich mit der tollsten Frau unter einem Dach und laufe einer anderen nach. Also war Isabel doch nicht nur Mittel zum Zweck. Hast du mir wirklich zugetraut, dass ich sie nur dazu benutzen könnte, dich eifersüchtig zu machen? Ja. Isabel ist sympathisch, charmant. Aber sie kann dir das Wasser nicht reichen. Pass auf, was du sagst. Ich könnte es gegen dich verwenden. Ich könnte den ganzen Tag mit dir im Bett verbringen. Ich hatte eigentlich noch was anderes vor. Ja? Was? Ich wollte zu deinem Anlageberater und das Geld holen. Wie kannst du in so einem Moment an Geld denken? Ich denke fast immer an Geld. $135.000 Mark. Ja, falls du die Einlage frühzeitig gekündigt hast, gibt's auch leider keine Zinsen. Ja, klar. Bist du ja zufrieden? Fast. Aber Geld ist nicht alles. Hi. Hallo? Willst du allein sein? Nein, nein. Ist schon okay. Setz dich. Zwischen Caroline und dir läuft's nicht so gut, hm? Das war heute Morgen beim Frühstück nicht zu übersehen. Dann kannst du dir ja auch denken, worum es geht. Caroline will ein Kind. Aber du willst nicht. Natürlich möchte ich ein Kind. Aber Caroline kann keine Kinder bekommen. Ja, aber dann verstehe ich nicht, warum sie darauf beharrt. Weil sie es verdrängt. Wie bitte? Caroline hat damals ein schweres Trauma davongetragen. Deswegen kann man sie auch nicht darauf ansprechen. So, sie macht auf mich nicht den Eindruck, als hätte sie ein Trauma erlitten. Auf dich vielleicht? Nein. Also wenn ich Uli und Nick zur gleichen Zeit gewollt hätte. Für wen hättest du dich entschieden?
Bist mir eine tolle Hilfe. Was erwartest du? Eine Gebrauchsanweisung, wie wähle ich meinen Partner? Nein. Aber nach irgendwas muss man sich doch richten können. Sonst könnte man doch gleich eine Münze werfen. Ja, das ist natürlich auch keine Lösung. Wenn ich nur nicht wieder in dieses doofe Versteck zurück müsste. Von da aus komme ich ja weder an Marc noch an Heino ran. Marc hat seinen Standpunkt doch deutlich gemacht. Vielleicht solltest du dich jetzt um Heino kümmern. Was soll ich ihm sagen? Das musst du wissen. So komme ich auch nicht weiter. Wenn dir wirklich noch was an ihm liegt, dann würde ich ihn wenigstens anrufen. Ihr habt euch doch immer so gut verstanden. Nicht immer. Aber in letzter Zeit schon, zumindest bevor Marc aufgetaucht ist. Heino kann so wahnsinnig romantisch sein und sanft. Gleichzeitig aber auch stark und komisch und... Ja? Hi. Sorry, ich wusste gar nicht, dass du hier bist, Mili. Ich lasse euch allein. Ja, Du zuerst. Nein, du. Ich finde es ziemlich beschissen, wie du dich verhalten hast. Aber ich kann es nicht ändern. Ich liebe dich immer noch. Ich liebe dich auch. Dann können wir es noch mal versuchen. Okay? Ja, du bist's. Du weißt, dass Caroline wegfährt? Sie sagte, sie wolle mit Frau Schneider auf irgendwelche Auktionen. Ja, weil sie wieder arbeiten will. Na, ist doch gut, dass sie was hat, womit sie sich ablenken kann. Das sieht deine Schwester leider anders. Wir haben vorhin noch mal miteinander gesprochen. Caroline ist fest davon überzeugt, dass ich keine Kinder mit ihr haben möchte. Was hast du vor? Ja, ich werde auf keinen Fall tatenlos zusehen, dass das meine Ehe zerstört. Du willst sie darauf ansprechen? Du hast doch gerade noch gesagt, dass du mich vermisst. Ja, und wie? Wo ist denn das Problem? Ich will es doch auch noch mal versuchen mit uns. Aber eben nicht jetzt. Nicht sofort. Ich brauche einfach ein bisschen Zeit. Wozu? Bis du noch mal mit Marc schlafen kannst? Wir sehen uns sowieso nicht mehr. Aber du denkst an ihn. Und ich denke ich mindestens genauso. Dieses ewige Hin und Her kannst du mit mir nicht machen. Entscheid dich endlich. Bitte setz mich nicht unter Druck. Marc oder ich? Wenn du mich wirklich dazu zwingst, Ja. dann Marc.